Prinzessin. Unsere Prinzessin. Die Prinzessin, die Prinzessin. Ich kann das alles ganz allein. Es ist ein wunderschöner Morgen. Im Schloss ist es noch ganz still. Wollen wir einmal schauen, ob schon jemand auf ist? Aufwachen! Zeit zum Aufstehen! Guten Morgen, Prinzessin. Morgen. So, bitte sehr. Schöne, frische Kleider. Das Nachthemd ziehen wir an. Und dann ziehen wir ein herziges Röckchen an. Und einschleifen. So. Ach du Jemine, wo ist denn der Strähl? Ich suche ihn. Nein, ich bin schneller. Da ist er ja. Fertig. Oh. Du siehst herzig aus. Dankeschön. Voilà! Oh, warte. So. Parfait. So fein. Warte mal. Ich habe das ganz tiefig. Siehst du? So ist gut. Oh. Es ist schön, wenn einem so viele Leute helfen. Helfen dir auch immer alle? Eigentlich... Macht dir auch die ganze Zeit irgendjemand die Türen auf? Bitte sehr. Oh. Nein. Putzt dir jemand die Nase? Nein. Sucht dir jemand Kleider aus, die du anlegst? Ah, nein, aber ich bin ja auch keine Prinzessin, oder? Ja, das stimmt. Warte, ich helfe dir. Oh! Au, jetzt langt's aber! Ich will nicht mehr, dass mir irgendjemand hilft! Ich kann das alles ganz alleine. Oh, aber Prinzessin, was ist, wenn du dich... Nein. Und wenn dich... Nein! Keine Hilfe mehr? Sie will alles allein machen. Dann dürfen wir ihr auch nicht mehr helfen. Nicht einmal ein Bier-Bitzeli. Nein. Nicht einmal ein Bier-Bier-Bitzeli. Nicht einmal ein Bier-Bier-Bier-Bitzeli. Keine Hilfe von niemandem. Ausser... Ja. Sie will, dass man hilft. Oh. Prinzessin will nicht mehr, dass man ihr hilft. Das ist ein Befehl vom König. Nicht einmal ein bisschen? Nein. Oh. Oh, nicht. Nicht? Echt? Oh. Prinzessin! Von jetzt an darfst du alles ganz allein machen. Ja, niemand darf mir helfen. Nein, das nicht, das auch nicht, nein, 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 das auch nicht, nein, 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 ah! Morgen, Prinzessin. Hm? Hilft dir heute niemand beim Anziehen? Ich brauche keine Hilfe. Ich mache jetzt, denke ich, alles ganz allein. Oh. Oh, das ist das blöde Loch. Oh. Siehst du? Ich bin beeindruckt. Ich weiss. Und von jetzt an machen wir drei alles ganz allein. Ihr drei? 1, 2, 3. Oh, und der Gilbi natürlich. Du kümmerst dich also auch ganz allein um deine Haustiere? La, la, la. Prinzessin? Da kommt mir in den Sinn, dass ich glaube noch irgendetwas machen sollte. Ich muss daran denken, dass ich am Morgen den Wuffel in den Garten lasse. Oh. Komm hier, Wuffel, nicht fortlaufen, ja? Oh. Büsi? Ja, du schaffst es, Büsi. Sehr gut, Büsi. Jetzt dann gerade. Ja, ja, ja. Au. Oh. Will unsere Prinzessin vielleicht ein bisschen Hilfe mit der Tür? Nein, danke vielmals. Wir nehmen einfach die Gartentür. Und dann nehmt mir eine Kiwi und schneidet sie ganz klein. Und was machst du jetzt, Prinzessin? Sie brauchen noch Futter. Eine Banane für dich und eine Banane für dich. Und ich glaube fast, es gibt noch mal irgendetwas, was ich machen sollte. Was ist das echt? Ah ja, Wasser! Oh je! Morgen, Prinzessin. Soll ich dir ein bisschen helfen? Nein, danke. Ich kann das allein. Oh. Oh je! Ahoi, ihr Landratten! Das Schiff ist klar, alle an Bord! Achtung, Angriff! Deckung, Deckung! So, du hast also keine fremde Hilfe gebraucht? Natürlich nicht, das ist dank Bubi. Ich brauche keine Hilfe mehr beim Essen. Et voilà. Oh. Oh, hoppla. Excuse. Ich brauche keine Hilfe mehr beim Türen aufmachen. Ich brauche keine Hilfe, wenn ich den Drachen muss retten muss. Ui, pass auf, Prinzessin. Hannen! Ich brauche überhaupt niemanden mehr, der mir hilft. Oh je. La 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 la. Von jetzt an mache ich alles ganz allein. Was ist passiert, Prinzessin? Ich habe nicht gern Spinnen. Das sind grusige Viecher mit Haar. Wuffel, da ist eine Spinne. Oh, Wuffel! Büsi! Oh! Oh! Und was jetzt? Oh. Eine Spinne! Oh. Oh. Vielleicht brauchst du bei manchen Sachen Hilfe und bei anderen nicht. Vielleicht, aber nur manchmal. Das ist es so. Und bei Spinnen helfen dir immer. Das machen wir. Vielleicht könntet ihr ja gleich amigs noch ein Gute-Nacht-Geschichtli erzählen. Das machen wir sehr gern. Und vielleicht könnt ihr mich auch noch zudecken. Mm, gute Nacht, mein Schatz. Mm. Mm. Nacht, Spätzli. Manchmal ist eigentlich ein bisschen Hilfe gar nicht schlecht. Gute Nacht. Schlaf gut, Prinzessin. Hallo? Oh, ist die groß? Ach, geben Sie es mir. Fort mit dir.